innovate terra ultra g 260 das helle grün des g 260 zeigt auf den ersten blick was sache ist der neueste streich aus dem haus innovate fühlt sich auf fast jeden untergrund zu hause auf strecken mit den unterschiedlichsten belegen garantiert er eine konstant hohe laufleistung und sorgt für sicheren halt die stabile konstruktion ist darüber hinaus auch noch leicht und atmungsaktiv modernste materialtechnik macht es möglich aushängeschild des g 260 ist die metaflex sohle die dank eingearbeiteten grafen ehenbar und stabil zugleich ist diese kombination macht den schuh besonders leistungsfähig und robust das abrollen überlässt der schuh im wesentlichen einen gut trainierten läuferfuß innovate greift bei diesen schuh tief in die trickkiste und konzipiert ein bequemes und besonders langlebiges multitalent von der befestigten straße bis zur verschneiten trampel fahrt ist dem terra ultra so gut wie alles zuzutrauen erst abseits von asphaltierten faden läuft er aber zur höchstleistung auf